Weißt, und ich muss noch so tun, als würde mir das Format Spaß machen. Hoi hoi! Und willkommen zu einer weiteren einzigartigen Folge Stealth! Hinterlass den Input Im Stealth Subreddit. Unten und ich check den Input in der nächsten Folge von Still. Und wer nicht weiß, was Still heißt, ganz einfach. Tja! Und die Aufgabe von letzter Woche ist folgende gewesen. Erstellt mir lustige Memes aus diesen Bildern. Danke, ihr schnuckeligen Kleinverbrecher. Darum würde ich nicht lange diskutieren und wir gehen gleich rein ins erste Tja! Meme. Das erste Meme vom Gian Gipsy. Lino in Nowhere. Ich frage mich wirklich, warum ich das Format noch weiterführe. Wirklich. Darum kommt das Meme von mir, wo man besser auch im Nowhere ertrinken lassen sollte, ein Downvote. Das nächste Meme vom Grisha Yeti. Endlich nicht mehr der Einzige. Scheiße, muss ich dringend kacken. Wer ist da drinnen? Das ist mein Toi Toi. Lino, sieh's positiv. Bist jetzt nicht mehr der Einzige und der 1,45 im Buchsack. Wie viel Mal muss ich es noch beweisen? 1, 4, 70 Meter. Gang! Und weil es der Grisha Yeti ist, wo langsam aufs gleiche Level wie der M. Bummeli kommt, gibt's von mir eindeutig einen Downvote. Das nächste, Meme vom M. Bummeli. Expectation, Mount Everest 8849 Meter. Reality, Uetliberg 800. Weißt, und ich muss noch so tun, als würde mir das Format Spaß machen. Eindeutig nicht lang schwätzen, Downvote! Für den Bummeli. Das nächste Meme. Von ihm würde man denken, loyale Discord-Moderator am Timbo. Lino, ich habe mich das erste Mal gehabt. Auch Lino. Lüge. Jesus. Was? Okay, Timbo, weil du der Discord-Mob bist, muss ich dir eindeutig. Du weißt, was du bekommst. Upvote! Trauriger, nötiger Mann. Das nächste. Meme! Vom Akaroy. Grillte mit Bier. Check weg Grillmeister. Check weg sieht Würstli. Ist das der Gandalf? Gandalf. Was? Das Meme kommt von mir eindeutig ein über. Obwohl ich es nicht mal verstanden habe. Aber das nächste Meme kommt vom dem Mucki. Einen normalen Handstand machen. Ach, pff. Easy. Ein Handstand einfach andersrum machen. Boom! Da! Wer kann so gut stehen in der Schweiz wie ich? Niemand. Sondern kann es auch noch andersrum. Heute. Wow! Habt ihr das gesehen? Und weil das Meme endlich mal der Realität entspricht, kommst du von mir eindeutig ein Upvote über. Und wir kommen zum allerletzten Meme von der heutigen genialen Folge. Und das letzte Meme ist vom Grisha Yeti. Scharf und teuer muss es sein. Ja. Zu einem 85 Franken Mikrofonständer. Nur Hobby-Streamer haben so einen billigen Mikrofonständer. Ja. Zu einem 300 Franken Mikrofonständer. Ständer, Mikrofonständer. Nur Amateurstreamer haben so einen billigen Mikrofonständer. Oh. Zu einem wieder 300 Franken Mikrofonständer. Hä? Weißt du, kriegst du Yeti, wenn du einen normalen Job hättest, wirst du über deine Arbeit nochmal drüber gehen, bevor sie abgehst. Mal. Für das Meme, Grisha Yeti. Downvote. Und das wär's wieder gewesen von einer einzigartigen Folge Stell! Und ich zeige euch nochmal schnell, wie gut ich stehen kann. So gut kann keiner stehen wie ich. Und ich bedanke mich bei allen, die Memes eingereicht haben oder ihre Photoshop-Skills probiert haben zu verbessern. Denn nur so überlebt das Format, je nachdem, wie lange wir es noch weiterführen. Und die Aufgabe für die nächste Folge von Stan ist folgende. Schickt mir ein Bild von eurer Toilette. Lino wird sie dann fachkundig bewerten. Macht's gut, ihr kleinen schnuckeligen Busenfreunde. Ich sage nochmal Danke, Ali, und verabschiede mich mit einem ganz herzlichen Ciao, ciao!